HWD Rennschiff-Einsatz zu Icarus. Ja, gestern haben wir die Mission geschafft. Diese hier. Mal gucken. Mal gucken. Was ist das da eigentlich? UDA says you meet criteria for unrestricted access to this. Scan-Ausrüstung, neue Köder. Das ist dann schon wieder Wüsten und Dings aufsplittet. Was ist das da eigentlich? Führe die Meerpunktstudie durch. Machen wir das. Mal etwas Entspanntes. Brauchen wir was Entspanntes einfach. Da haben wir das, okay. Gut, dann hol ich euch dazu, wenn wir unten haben, weil das andere ist wieder so übel laut. Also bis gleich. So, haben wir hier unten. Wo ist die Bell Place? They got major stakes in this region and need places for their people. So check your map and get going. Khan bleibt aufdeckt. Pieces need building. Interessant. Dann gehen wir mal in die Richtung. Werde jetzt nicht allzu viel da mitnehmen. Ich bloß ein paar so Standardsachen mal. Bogen, Pfeile, denke ich mal. Und dann schauen wir weiter. So. So, so, so. Kleinen Ausflug. Ah, Stein fehlt dafür, okay. Natürlich kriegen wir jetzt wieder jedes Mal Instant Bakterien. Ist natürlich wieder nicht so nice. Aber wurscht. Wurscht, die Wurscht. Kann jetzt eh nix ändern dran. Schauen wir mal, dass wir da hinkommen. Ich hoffe, dass das also ein Flusslandeding ist und nicht irgendwie was anderes auf einmal. Miau. Ich verstehe echt nicht, warum das jetzt zur Zeit so komisch laggt die ganze Zeit. Sehr komisch ist das. Schon wieder sehr das Gefühl, dass da Bär war. Den ich einfach ignoriert hab, komplett. Ah, ignorieren wir das jetzt auch. Schauen wir, dass wir da hinkommen und dann werden wir da dort jagen und so und unser Zeug aufbauen. Bere, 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 ne, ne. Hier ist der Bär. So, ja. So, so. Gefühlt hörst du die ganze Zeit irgendwo einen Bären oder so. Okay, da führe zum Fluss müssen wir. Führe zum Fluss müssen wir. Also, ich versteh echt net, warum das so laggt heit. Heit, gestern, seit letzter Woch, seit mei Hauptnetzteil abgeraucht is, spinnt er. Mei Computer, er kann mache, was er mag. So komisch is das. Philly. Muss jetzt irgendwo der Fluss kommen. Muss irgendwo der Fluss kommen, genau. Net schon wieder einer. Leck mich doch am Tückeli. Ich weiß nicht, warum's laggt, ganz ehrlich. Dieses Scheißding, Alter. Möcht es eigentlich von mir jetzt schon wieder? Oi. Unglaublich. Ich weiß net, ob mir das jetzt auf zwei Folgen, eine Folge machen, weil ich nemm das heit wieder aktuell grad auf, weil ich mir gestern eigentlich gedacht hab, so, ich spiel mit einem Kumpel was, aber da is nix draus geworden. Und dann hab ich auch nimmer wirklich Lust gehabt, gestern noch zum Aufnehmen. Weil ich den ganzen Tag draußen gemaht hab. Also, aber ich hab ja so genug Zeit dafür. Dem her is ja wurscht. Aha. Is schon krass, wie viel anders das da ausschaut in dem Gebiet. Das wundert mich echt jedes Mal wieder. Ich hab net gemeint, dass da nur Gebiet is. Ich hab gemeint, das is einfach Wald, Schnee und der Wüstending. Aber das is anscheinend doch ganz schön viel mehr noch. Da möcht ich gar net meinen, wenn man so mal schaut. So, bis jetzt war. Was da nur so. Hallo? Hallo? Hä? Also wenn ich runnergeh vom Sprint-Button, gehst du einfach weg davon. Sepp für Sepp. Das versteh ich net. Da hammer. Da sin mer. Ja, genau. Du jumpst jetzt davon weg, Alter. Wahrscheinlich jumpst du von dem Stor weg. Glaubt dir kein Schwein. Jetzt. Ah, dann zwei Wölfe. Ich hab net mehr Messer, also. Ah, drei. Ei, ei, ei. Das is ja blöd. Das is ja blöd gelaufen jetzt. Muss ich jetzt ein Messer machen? Vier Steine. Noch vier Steine. Ach, da hätt man ganz einfach, oh Mann. Genie is wieder. Gerade so. Habt ihr jetzt? Zipfelseppen. Jetzt müssen wir wieder Pfeile verschissen. Macht Spielen wenigstens Spaß, wenn man die Hälfte verscheißt. Genau so muss das sein. So, das nehmen wir noch mit. Einfach schwimmen. Büfflerie. Ich hab mal Spitzhacke, aber da brauchen wir, glaub ich, fünf oder sechs Stunden dafür. Okay, jetzt. Das war jetzt so richtig schief gegangen. Wo ich ihn eigentlich brauch, ne? Oh. Sorry, Bro. Ey, ey. Ich wollt eigentlich nur das Ding machen. Das Oxid-Ding da abfarmen. Das da. Das wollt ich eigentlich bloß. Mehr wollt ich doch gar net. Wahrscheinlich werden wir jetzt wieder übel viel Zeug bauen müssen. Aber das ist wenigstens ein bissel entspannt. Im Gegensatz zu dem anderen Zeug. Hinter mir. Klar, jetzt zwo da. Natürlich. Natürlich kommen zwo daher. Du möchtest mich so veräppeln. Auf einmal zwo Wölfe da. Klarikowski. Ah, komm, jetzt haben wir wieder umschifft worden. Oh. Nee. Muss wieder den ganzen Weg gehen. Das, oh. Muss das jetzt sein? Verdammt. Ja. Jetzt haben wir fast, oder was Level haben wir, glaub ich, aufgestiegen. Ja. Egal. Du tust einmal nicht vorbereiten, so. Und die ganze Zeit schauen. Und dann kommen natürlich 1000 Viecher, wenn du einmal einen Bären killst. Dann nimmst du einmal einen Bären aus und dann kommen natürlich tausende Sachen. Natürlich klar. Ich glaub, ich erspar euch das jetzt kurz. Wir sehen uns gleich wieder, wenn wir dort sind. Also bis gleich. So, jetzt bin ich inzwischen wieder mal hier oben und wir haben jetzt angelangt am Ort des Geschehens. Ich hab ein paar harte Strecken laufen gehabt jetzt. Also ich war fast nummol zum Jordan gange. So, Stahlebrei jetzt. Also momentan möchen sie's echt wissen, die wo da so rum han, die Viecher. Den kenne ma glei mal. Den brauche ma sowieso. Brauche ma sowieso. So. Gib uns ein bisschen Holz, dass wir uns ein Shelter bauen können. Ich glaab, dass ma mindestens 80 oder so brauchen. Ma brauchen, glaab ich, mindestens 100 oder 120. Wenn ma vier Wände, zwo Böden brauchen. Ja, davor hab ich schon fast en Vogel gekriegt, weil dann stehst du und wartest, dass ein Wolf auf die Seiten geht, siehst, dass ein Bär kommt und denkst dir so, ja, der geht jetzt eh auf die Seiten, dreihst dich 5 Millisekunden weg und auf einmal lauft er auf dich zu. Ich hätt echt kotzen können. Natürlich is der Wolf jetzt. Möchtst mich echt verarschen halt. Was kommt da jetzt? Ein Hirsch. Das is der Wolf. Problem is, momentan is es so, als hätten die Viecher das 30 Kilometer riechen, wo ein Kadaver gelegen is. So fühlt sich das an. Und das is grad echt dermaßen belastend. Weil da kommt auf einmal ein Bär daher, der wo 10.000 Kilometer weg war. Und das kannst du halt auch nicht voraussehen, dass der auf einmal daherkommt. So. Zwei. Vier. Okay. Dann brauchen wir Stein. Stein. Zaubern wir gleich mal ein bissel mehr. Muss ich 3 Sekunden ein bissel Ruhe hat vielleicht. Okay. Das brauchen wir. Das brauchen wir. Nope. Ich brauch jetzt erstmal was für mich selber. Jetzt sind alle 2 Sekunden da. Komm mal her. Gib mir. Da kann man nicht. Ba, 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 da, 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 da. Kann man nicht. Dann macht man's auf die altmodische Art. Kurzen Sturm abwarten. Mehr gescheites Fleisch. Hä? Also wenn da Ding is, krieg ich Sturmaussetzung. Obwohl der Sturm da net eina kann. Das muss ich jetzt net ganz verstehe. Na, das muss ich net verstehe. Mach bitte noch e paar. Hauptsach mol Pfeile gemacht. Hauptsach mol Pfeile gemacht. Okay. Jut, jut, jut. Judri, judri. In de Puterie. Weiß ehrlich gesagt nimmi, ob das Haus abbrennt oder net. Sturm is vorbei. Wenn ich das richtig seh. Okay, also, was brauchen wir? Betten, Kräuterkundebank. Oh, hey, die hab ich net mehr ausgebaut, glaub ich. Kräuterkundebank. Oder? Das is sowieso da. Mörserstiefel, na, die hab ich net mehr ausgebaut. Anbaufläche, Küchenbank, Küchenherd. Lol, Küchenbank und Küchenherd. Was is denn mit eich los? Vielleicht noch e bissel mehr. Das is ja übel viel zum Farmen. Küchenherd, Alter. Der is ja irgendwo da, Alter. Ja, das müsst ich doch wissen, was das da treibt. So. Nehmen wir uns jetzt schnell mal e Sauerstofferl. E bissel Sauerstofferl und dann schauen wir weiter. So. Jetzt dun wir mal Holz fällen, weil wir mehr Holz brauchen, dass wir größere Buden bauen können. Und eventuell auch bessere Schutz oder was auch immer. Vor Tieren, wer weiß das schon. Da wir sowieso noch länger da sein werden. Wegen Eisen und alles. Müssen wir mal schauen. Ich weiß, ihr seht fast nix, aber da kommen wir jetzt grad net drum rum. Da kommen wir jetzt grad net drum rum. Weil ich aa kee Fasern hab. Ich hör jetzt schon wieder en Bär. Ich weiß net wo. So, Büffel, okay. So. So, Essen. Vier. Reicht halt immer noch net. Gib mir mehr Holz, bitte schön. Danke schön. Gib mir mehr Holz. So. Fasern. Mal wieder. Da kann ich net, weil ich 20 Knochen brauchst, das is so ein Schwachsinn, Alter. Dass du 20 Knochen für die brauchst. Das glaubt doch keiner. So. Herr Stielin, Herr Stielin. Wenn da einmal was steht, ist so scheiße, ey. Dann tut's alles aus dem ausrichten. Gott sei Dank haben wir's jetzt endlich. End. Brauchen wir neue Steher. Ja, wart mal. Ach so. Indem wir eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei, vier brauchen wir dann. Machen wir acht, dass wir in der Mitte auch noch hin tun können. Is dort. Ja. So. Dann hat sich schon mal so weit. Ah, ich hab noch keine Wände gemacht. Ich hab noch keine Wände gemacht, Wände gemacht, Wände gemacht. Okay. Haben wir schon länger kein richtiges Haus mehr gebaut, ne? Fällt mir grad mal so auf. So. Das dauert auch wieder Minuten. Ja, diesmal ist so Grundlagending und nächstes Mal gehen wir dann farmen. Ich möcht mal wieder zum Farmen mitnehmen. Weil ich weiß nicht, wie und was mir da uns erwartet diesmal. Ich hör die ganze Zeit nur irgendwas grölen und jammern und Gick und Gack und bla und ich bin der Bär, ich verfolg dich jetzt in 2 Stunden. Wie, du hast ein Kadaver gelegen und du hast den einfach gehäutet. Ja, muss man uns halt wieder so Diskussionen aussetzen. Ist es ja. Ey, der Mann, der ist der Chef im Dorf. Schaut eigentlich Karten da jetzt aus? Das Ende von der Karten, ne? Okay, da ist also hauptsächlich Wald. Ach, da kommt man wahrscheinlich in den Wald wieder um. Das wär natürlich interessant zu wissen, aber da werden wir nicht hin dürfen. Da wird uns das Spiel wieder nicht hinlassen. Wie es halt meistens ist. Herstellung. Okay. Mache mer die schrägen, oder? Do dad ich echt gern mol was ausprobieren jetzt. Mol kurz, was Sichers her. Sichers brauche mer. Un Sichers. Scheiße, mir haben zu wenig. Das is zu wenig Fasern, Mann. Jetzt is es auf einmal ruhig da. Die ganze Zeit, wo ich net aufgenommen hab, war's net ruhig. Ich hab doch so. Das jetzt wieder net gemacht, oder was? Anscheinend net. Ah, das wird wieder net gehen. So wie ich das möcht, geht's wieder net, Alter. Das is so doof. Das is einfach so was Doofs. Is jetzt so, als war das sehr nah, oder? Wieso hört sich das so? Kann da hinten sein. So. Ich bin jetzt aber net drauf und dran, da zu irgendwie Dinger zum Gehen. Ich einfach lieber mein Ding da fertig mache. Holz. Holz. Wie allweil brauche mer Holz. Ja, also, ich lass einfach an. Ich lass einfach an, das is am gscheitern. Dann kann man wenigstens was sehen. Im Gegensatz zu sonst. Jetzt auf alle Fälle das doch noch fertig machen. Und nächstes Mal müssen wir dann unbedingt die Höhle suchen. Da brauchen wir einiges an Eisen. Hier müssen wir wieder die Bearbeitungsbank machen. Bleibst du da? Müssen wir Bearbeitungsbank. Na, jetzt hab ich einen Schluck gehabt, noch. Müssen wir Bearbeitungsbank machen, dass wir die Küchendinger da machen können. Weil die unbedingt die Küchendinger haben möchten. Is aber auch logisch, weil wir haben jetzt schon so weit fortgeschritten von der Mission her, dass man natürlich auch sagen kann, so, jo, wir möchten mal gern das und nicht irgendwas anderes. Also, gib uns das. Drei. Also zwei. Drei, eins. Drei. Drei. Bin mir noch net so sicher, ob das so klug is, da off zum lassen, aber das werden wir dann sehen. Cool ausschauen dut's auf alle Fälle. Okay. Shiften wir unser Zeig da nochmal. Ja, es hat zumindest gelangt, das Zeig. Is schun mol gut. Schlafsack. Das kommt dabei mol do ganz hinten, oder? Dann haben wir unsern Schlafsack. Kommt aa do her. Was haben wir noch? Do haben wir sonst noch nichts, ne? Okay. Oh. Sonst noch nichts. Gut, gut, gut. Gut, also, wenn's eich gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Mir machen dann morgen da weiter, wo wir jetzt aufgehört haben. Ja, ich hupf jetzt mol auf. Also kennen wir dort schun mol nix. Ja, ich glaub mir, dass do vielleicht e Höhle is. Es kann sei, dass do irgendwie e Höhle is. Es kann sei, dass do herum eine is. Das muss ma auf alle Fälle aa noch holen, von dem her. Is so interessant. Oder irgendwas erkennen, ich glaub net, ne? Gut. Bis dahin, habe die Ehre.